Der Knabe im Moor O schaurig ist's, übers Moor zu gehen, Wenn es wimmelt vom Heiderauche, Sich wie Phantome die Dünste drehen Und die Ranke häkelt am Strauche. Unter jedem Tritte ein Quellchen springt, Wenn aus der Spalte es zischt und sinkt. O schaurig ist's, übers Moor zu gehen, Wenn das röhrig knistert im Hauche. Fest hält die Fibel das zitternde Kind Und rennt, als ob man es jage. Hohl über die Fläche sauset der Wind. Was raschelt drüben am Hage? Das ist der gespenstische Gräberknecht, Der dem Meister die besten Torfe verzicht. Hu, hu, es bricht wie ein Irresrind, Hinducket das Kneblein zage. Vom Ufer starret gestumpf hervor. unheimlich nicket die föhre der knabe rennt gespannt das ohr durch riesenhalme wie sperre und wie es rieselt und knittert darin das ist die unselige spinnerin das ist die gebannte spinnlenor die den haspel dreht im geröhre voran voran nur immer im lauf voran als woll es ihn holen vor seinem fuße brodelt es auf es pfeift ihm unter den sohlen wie eine gespenstige melodei das ist der geigemann ungetreu das ist der diebische vieler knauf der den hochzeitteller gestohlen da birst das mohr ein seufzer geht hervor aus der klaffenden höhle weh weh da ruft die verdammte margret der knabe springt wie ein wundes reh wer nicht ein schutzengel in seiner nähe seine bleichenden knöchelchen fände spät ein gräber im mohrgeschwele da mehlig gründet der boden sich und drüben neben der weide die lampe flimmert so heimatlich der knabe steht an der scheide tief atmet er auf zum mohr zurück noch immer wirft er den scheuen blick ja im geröhre war's fürchterlich oh schaurig war's in der heide so so so